Wie oft haben wir gelacht, uns geweiht, nur um hier und jetzt Geschichte zu schreiben. Ich will, dass dieses Gefühl für immer bleibt, jeder Puls schlag, 0 auf 100. Von 0 auf 100, bereits mit dem Eröffnungssong machte Helene Fischer klar, sie ist wieder da, wird alles geben. Jetzt alles für uns ist, jeder Puls schlag, 0 auf 100. Die lange Zeit ohne Auftritt, Geschichte, endlich geht's los. Ich muss gerade ehrlich sagen, ein hochemotionaler Abend heute für uns, denn mein Gott, danke für dich Helene, vielen Dank euch, dass ihr da seid. Das ist der einzige Grund, warum wir uns heute hier treffen, ich meine, ihr seid der Grund. Die Halle bis auf den letzten Platz besetzt, den Fans kein Weg zu weit. Das hier ist groß, das wird groß heute. Heute Nacht wird keiner schlafen, das weiß ich genau. Befürchtungen, dass die Fischer nach ihrer Rippenverletzung noch nicht wieder ganz fit sein könnte, zerschreute die Schlagerkönigin gleich zu Beginn. Heute Abend kann mich nichts mehr aufhalten, es ist diese kleine Rippe hier, die noch immer nicht ganz geheilt ist, aber ihr werdet mich heute Abend trotzdem in voller Bewegung sehen. Und ich bin nicht leichtsinnig, aber ich habe einfach Bock auf heute Abend. Hits, Akrobatik und eine gigantische Lichtshow. Artisten von Cirque du Soleil waren auch wieder mit dabei. Ein riesiges Spektakel. Voller Körpereinsatz, akrobatisch macht Deutschlands Superschlagerstar so schnell niemand was vor. Und wenn du nicht mehr kannst, dann nehm ich deine Hand, nehm alle Kräfte zusammen, wär gerne deine Heldin, auch wenn kein Wort dafür reicht. Der Auftakt ihrer Tour Rausch gelungen. Helene-Fans sind voll auf ihre Kosten gekommen. Ich nehme mir das Chaos aus. Oh mein Gott! Wie oft haben wir gelacht, uns geweiht, nur um hier und jetzt Geschichte zu schreiben. Ich will, dass dieses Gefühl für immer reicht, jeder Puls schlag, Null auf Hundert. Wie oft haben wir gelacht, uns geweiht, nur um hier und jetzt Geschichte zu schreiben. Ich will, dass dieses Gefühl für immer reicht, jeder Puls schlag, Null auf Hundert.